So, da. Grüß dich zurück in Juiced 2 mit unserer neu verkleideten und auffrisierten Frieda. Keine Ahnung, was wir als Nächstes machen werden. Da haben wir schon alles erledigt. Schlage Bobby Sawyer in einem Rundstreckenrennen. Ja, das wird später hoffentlich kein Problem mehr sein. Werde mindestens Dritter bei einer Rundstreckenmeisterschaft. Wir nehmen das. Bevor wir jetzt ins Verblöden anfangen, machen wir das. Na sicher nehmen wir unser geiles blau-rotes Schammerl. Ich bin ja echt einmal gespannt, auf was für atemberaubende Vehikel wir dann später hinkommen werden. Bin schon gespannt, wirklich. Wie gesagt, ich kenn's nicht ganz, gell. Ich glaub, bis zur zweiten oder zur dritten Liga hab ich's gespielt damals. In Meisterschaften geht es darum, bei mehreren Events Punkte zu sammeln. Du bekommst Punkte, wenn du Erster, Zweiter oder Dritter wirst. Du musst also nicht jedes Meisterschaftsevent gewinnen. Ganz einfach. Und jetzt mach ein paar Punkte. Natürlich machen wir ein paar Punkte, mein Schatzerl. Auf ein Schwatzerl mit dem Schatzerl. Hä? Sehr gut. Toll, ich werde wie ein Adler fliegen. Ja. Ja, dann pass auf, dass der Adler nicht abstürzt vor lauter Übergewicht. Das hab ich ja schon mal erwähnt. Wie gesagt, das Spiel ist einfach nur irrsinnig geil zum Zocken. Wagen 4 ist auf dem Weg nach hinten. Sie will. Wagen 1 hat die Führung übernommen. Boah. Ah, die Strecken kennen wir schon vom letzten Mal. Wagen 6 bereitet seinem Vordermann Kopfzerbrechen. Na wirklich? Uah. Ah, dass sowas gibt. Kopfzerbrechen. Na bitte, Gorschi, da kannst du ins Hirnkastl reinschauen. Ach, so eine Scheiße. Uah. Na gut, wo nix drinnen ist, kann dich auch nix erschrecken, gell? So. Hoppala. Ich liebe diese. Ja. Wenn wir jetzt mal Gas geben ein bissl. Wagen 5 gibt Vollgas und holt einen Platz auf. Autsch. Ah. Das ist mal ein ordentliches Nitro-System, das Wagen 4 da auspackt. Irgendwie geht die Bichse noch immer nix weiter. Ah! Scheiße. Wagen 5 gibt einen Platz ab. Wagen 5 ist heiß. Ja, schlechte Motorkühlung, hätt ich gesagt. So. Aber ich seh's schon kommen, irgendwo steckt da irgendwo ein Rennen drinnen, wo ich mich nur mehr ärgern werd. Aber ich glaub, jedes Spiel hat irgendwie, aber ich glaub, jedes Videospiel hat irgendwo Sequenzen drinnen, wo du dich grün und blau ärgerst. Ah, dass sowas gibt, verdammt, ha? Dass sowas gibt. Jetzt rammt er die Mauer. Wahnsinn. Wow. Erst. Autoteile liegen überall auf der Strecke. Heute gehen die Fahrer auf Tuchfühlung. Ja, natürlich, drum heißt's ja Tuch. Seht euch Wagen 1 an, der fackelt mit seinen Nitros förmlich die Strecke ab. Ich hoffe, Feuerwehr ist da. Boah! Was war denn das jetzt? Wir müssen dringendst schauen, dass ma motorisch noch irgendwas machen bei dem Kübel. Der is mir noch ein bissel zu, in der Beschleunigung gibt der nix her. Müsst's mir halt sagen, wenn's die Sicht, falls irgendwer Probleme hat mit diesem, wie heißt das? Ja, ihr wisst eh, wenn man für was Kopfweh kriegt. Gell? Wieder so ein englischer Ausdruck halt. Ich sag halt Kopfweh dazu. Weiter. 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 Na komm, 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 komm. Kä Zeit, kä Zeit. Ich hätt eh Zeit, aber YouTube hat keine. Prototyp-Freischaltungen. Hau, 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 hau. Hört sich geil an. Full Impact. Das hier ist ein einfaches Rundstrecken-Event. Das ist Runde 2 dieser Meisterschaft. Ja, dann. Tun ma net lang fackeln. Wagen 5 gibt einen Platz ab. Shit, ich hab noch kein Nitro. Wagen 6 bereitet seinem Vordermann Kopfzerbrechen. Noch einmal, ich find es relativ eklig, in a Schädeldecken einschauen. Alter! Der Nicolas Sarkozy, auch in Ordnung. Ups. Wagen 6 weiß, woran's diesmal gelegen hat. Das war ein hässlicher Unfall. Aber. Hey. Ein Auto auf die schmerzhafte Art an. Wagen 5 hat die Wand gerammt. Wagen 6 setzt sich an die Spitze. Unser Frieder, rücksichtslos wie asozial. Neue schnellste Runde für Wagen 2. Ich muss mich zusammenreißen. Ja, du brauchst nur fahren, Depperter. Fahr einfach, dann geht das schon irgendwie. Best of. Eine kleine Spontanverschönerung für Wagen 1. Ah, da schaut's aus. Wer rammt denn da zusammen, ha? Okay. Neue schnellste Runde für Wagen 5. Seht euch Wagen 1 an, er fackelt mit seinen Nitros förmlich die Strecke ab. So. Sieht aus, als würde Wagen 5 gerade ein Feuerwerk auf der Strecke veranstalten. Wagen 2 hat gerade eine Reifenwand gerammt. Hindernisse verteilen sich auf der gesamten Strecke. Aber, was du net erzählst. Und schon macht Wagen 2 einen Platz gut. Ja, bald gibt's einen Reifenabverkauf dank Wagen 6. Sehr gut. Weiter. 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 Weiter, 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 weiter. Wenn er fällt, dann schreit er. Was? Live aus Italien. Gladiator's Shadow. Na bitte, Gorsche. Mal schauen, wer welchen Schatten sieht. Licht an! Hier kommt noch einmal Gladiator's Shadow. Weiter. Das hier ist ein einfaches Rund- Diesmal nicht. Aber wir sehen uns. Feige Sau. Na ja, so kriegst's a. Das wird sicher gut. So kriegst die Gegner a dazu, dass se wetten. Wagen 5 gibt einen Platz ab. Mir haben noch ka Nitro, scheiße. Wagen 2. Das war erbärmlich. Wieso? Ich bin nur an dir vorbeigefahren. Na ja gut, wahrscheinlich war's das. Wart, jetzt gehen wir wieder mal in die Position. Probieren wir mal das, ha? Wie schaut das aus? Aa net so blöd, ha? Gefahr auf der Strecke. Wagen 6 hat eine Reifenwand gerammt. Ich bin der Beste. Aber mal schauen, ob du so gut bist. Wenn du dich erschreckst, bist du net so gut, wie du jetzt geglaubt hast. Wagen 1 verliert eine Position. Oh, das ist doch kein Videospiel. Das ist doch kein Videospiel. So. Seht euch Wagen 1 an. Er fackelt mit seinen Nitros förmlich die Strecke ab. Wagen 5 ist heiß. Noch einmal, da fehlt die Kühlung. Dann ist das Problem auch wieder gelöst. Auf geht's für Wagen 3. Wagen 4 erhöht den Druck. Ja, muss ich zeitenweise in der Früh aa immer machen, wenn ich im Häusl hock, den Druck erhöhen. Das war ein hässlicher Unfall. Dass gleich so flutscht. Sehr gut. Neue schnellste Runde für Wagen 6. Wagen 2 setzt Nitro ein und fährt am Limit. Einmal draufgetreten und schon macht Wagen 2 einen Platz gut. Ja, der ist so optimistisch, der Moderator. Wahnsinn. Wagen 1 ist auf dem Vormarsch. Jo. Dankeschön. Wagen 6. Was? Aha. Oh yeah, baby. 35.000. Schön, sehr schön. Ja, da kennt man sich ja glatt bald ein neues Auto holen, ha? Weiter. Jawohl. Abgeschlossen. Schön. Schön. Was wir da wieder gewonnen haben. Und die Reichheit an Erfahrung, die wir jetzt grad gewonnen haben, na, das ist so supi, wirklich. Also, na, das ist. Na komm. Aufstiegsevent freigeschaltet. Was Was ist das? Bedränge Tara Johnson, okay. Werde mindestens Zweiter bei einem Eliminationsrennen. Gewinne ein Last-Man-Standing-Rennen, das können wir später machen. Wir machen einmal das. Acht Fahrer, 71.000. Ja, das lässt sich ausschauen, gell? Da sag ich dir, wie's ist. Warte mal. Live aus dem Vereinigten Königreich. Na, bitte, gar schon erst. Jetzt wissen wir das auch. Wir sind zurück an der Themse auf Riverside Dash. Dash, Cash, Mash. Einfacher als das hier geht nicht. Zeit für ein Rundstreckenrennen. Brav. Ich hab ein gutes Gefühl dabei. Ja, natürlich, mit einem Haufen Schmerzmittel in die Venen immer. Wenn Wagen 8 festsetzt, wird's gefährlich. Wagen 2 ist dem Druck einfach nicht gewachsen. Seht euch Wagen 2 an. So was nennt man einen Kratzer. Wie viele Runden haben wir denn? Drei. Scheiße. Ja, wie gesagt, die Karre braucht mehr unter der Haube, also, mei. Hätte wohl besser auf diese Reifenwand achten sollen. Wortwörtlich, ich hab auf was anderes geschaut grad eben. Oh, Wagen 7 knallt volles Pfund vor die Mauer. Hoffentlich ist er gut versichert. Wagen 5 ist heiß. Hey! Politisch korrekt heißt es Pennerin und Innen. Penner und Innen, so. Wagen 5 gibt einen Platz ab. Hoppala. Boah, die Strecken ist aber ganz schön lang für eine Runde. Na ja, gut. Sollte man auch irgendwie hinkriegen. Uah! Zack, zack, Beidel im Knack. So. Wagen 7 hat die Führung übernommen. Boah. Schau den Trottel an. Wagen 5 gibt Vollgas und holt einen Platz auf. Einen Platz rauf geht's für Wagen 3. Ich hab schon gesehen, in den nächsten Meisterschaften wird's sicher ein bissel, wie sagt man, brutaler. Wagen 7 kennt keine Furcht vor der Absperrung und bietet eine klasse Vorstellung. Frieda, konzentrier dich ein bissel. Seht euch Wagen 1 an, er fackelt mit seinen Nitros förmlich die Strecke ab. Letzte Runde. Wow, das war eine persönliche Bestzeit für Wagen 1. Wagen 6 wird durchgereicht. So. Uah! Ja, wir müssen unbedingt schauen, dass wir in der nächsten Partie ein bissel ein stärkeres Auto haben, weil von unten aus geht der noch gar nix. Das nennt man Kaltverformung, Wagen 2. So. Geronimo, Wagen 7 fliegt. Einmal draufgetreten und schon macht Wagen 2 einen Platz gut. Seht euch Wagen 8 an, wie er an der Absperrung entlang surft. Was für ein Sieg! Ja, das ist wirklich ein Sieg, ja. Weiter bitte. Okay. Dankeschön. Ja, da feiert sich unser Frieda, ha? Na bitte, Gorsche herst. Liga 6. Schauen wir mal, ob's solche Autos gibt. Alle Autos. Boah, 49 Autos schon. Wow. Wart einmal, wir gehen einmal eins nach dem anderen durch, dann lassen wir speichern, dann beenden wir die Episode für heute und das nächste Mal werden wir uns dann ein Auto anschauen und kaufen und herrichten und hin und her und bla bla bla. Den haben wir schon. Nö. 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 Mini? Na. Nö. Nö. Ich such halt ein bissel was Exotischeres. Peugeot 206 GTI, der MR2 ist auch schön. Lexus IS 300, okay. Na, einen Golf braucht man nicht, das heißt eh schon, die Autos hat eh schon jeder in die ganzen Let's Plays. Ich such was Außergewöhnliches oder was Eigenes. Honda, Eclipse, Fiat, na. Mitsubishi Eclipse. Ja, der ist auch schön. Na, schauen wir mal. Nissan Skyline, den haben wir grad. Der ist auch schön. Ja, ja, ja. Ford? Na. Na. Ein Opel? Nicht unbedingt, danke. Clio V6. Ford GT 1999, auch schön. Celica. Civic. Skyline R33 ist auch schön. Prototype X, okay. Na, einen Golf braucht man nicht unbedingt. S2000. Nö. Infiniti. Der ist geil. Okay. Lancer 8. Ma, der ist schön. 3000 GT. Was für einer war denn das? Ah, der, okay. Gut, wir werden das jetzt damit da verlassen. Fertig. Spiel wird gespeichert. Und ich hoffe, du bist das nächste Mal wieder dabei mit unserer Frieda. Und ja, bis zum nächsten Mal dann. Ich hoffe, du bist da wieder dabei. Baba.